Oh, schön gemacht. Passer, Schuss! Guten Morgen und willkommen zu einem neuen Ründeli NHL 21. Aktuell läuft es mit dem SCB in unserer Saison richtig gut. Also ich bin absolut zufrieden mit der Leistung, die wir hier aktuell an den Tag legen können. Natürlich wäre noch mehr Sieg wünschenswert. Ob wir das herkriegen, in der heutigen Folge vielleicht zum ersten Mal drei Siege in einer Folge zu holen, das erfahrst du nur, wenn du bis zum Ende von dem Video dran bleibst. Und apropos erfahren, es sind ja einiges an neuen Abonnenten dazugekommen und ich möchte jetzt, egal ob schon lange dabei oder erst neu dabei, von dir gerne wissen, von welchem Team aus der Schweizer Liga bist du Fan? Und für die, die es noch nicht wissen, ich bin Fan vom HC Davos und ja, ich weiß, denen läuft es nicht so gut in der Saison, aber hey, jedes Team hat einmal ein Tief und ein Hoch. Und ob die heutige Folge uns eher Tiefs bringt oder Höchst, das finden wir jetzt raus, denn wir starten rein. Los geht's! Und somit herzlich willkommen zu unserem allerersten Match von der heutigen Folge und unserer Gegner ist der ZSC. Also eine starke Mannschaft, wo wir gerade leider, nein, noch nicht das erste Goal direkt schiessen können. Okay, aufgepasst, aufgepasst. Sehr schön, Merzlikins. Also das erste Drittel ist bisher nicht wirklich von Höhepunkt gesegnet. Da haben wir das Ganze schön können verhindern. Und jetzt gehen wir direkt in unseren Angriff. Zack, da, pam. Sehr schön, wir werden nicht angegriffen, wir schiessen, aber wir schiessen direkt auf den Goalie. Aufgepasst, Jürg, aufgepasst, aufgepasst. Schön, Merzlikins, wo ist die Scheibe? Bei uns ist sie. So, endlich sind wir im gegnerischen Drittel drin. Und, oh, wir bleiben an der Scheibe. Schuss! Ach Mann, die letzten paar Sekunden vom ersten Drittel laufen und wieder noch kein Goal. Also das erste Drittel ist nicht wirklich so spektakulär gewesen. Somit kann das Match nur noch besser werden. Und es wird besser mit dem One können wir uns durchzwängen und der Pass geben. Und jetzt führen wir mit 1:0. Es fehlt eindeutig ein Bully-Goal in dem Match. Das brauchen wir einfach. Das brauchen wir. Nein, der eigene ist im Weg. Okay, wir haben die Scheibe. Sehr schön. Und jetzt der Pass und der Schuss und somit auch das Goal. Jawohl! Das Match hat sehr wenige Szenen. Aber wenn, sind es wenigstens Szenen, wo wir Goal schiessen. Und jetzt kommt die nächste Szene, wo wir ein Goal werden machen, oder? Komm, zack. Oh, doch, mit einem Abpraller oder so? Nein! Wird das der Match sein, wo wir einen Shutout holen? Wird das der Match? Wäre geil. Es ist absolut möglich, denn der Z, der spielt nicht wirklich offensiv stark. Das heißt aber noch gar nicht, denn jetzt kommen es immer mehr und ich verkack's da. Oh mein Gott! Oh, meine Güte, so viel zum Thema. Der Z ist nicht stark in der Offensive. Ja, also die Szene haben wir gezeigt. Der Z ist doch sehr stark in der Offensive und wir sind scheiße im Abschluss. Dank einem sehr starken Merzlikins führen wir weiterhin mit 2:0. Hoffen wir, dass das auch so bleibt und wir auch im Verteidiger einigermaßen ein bisschen etwas herkriegen. Denn da sind wir gerade gefordert. So, jetzt müssen wir etwas gegen den Druck machen vom Z, nämlich ein Goal schiessen. Einfach ein Goal schiessen! Irgendwas wie! Aber wie es aussieht, will der Z unbedingt auch einen Anschlusstreffer. Das gibt's doch nicht schön, Goalie. Nein, nein, nicht da, nicht da, nicht da, nicht da, nicht da, nicht da, nicht da. Schön, Merzlikins. So, wir haben Powerplay, das müssen wir doch ausnutzen für den SCB, aber ich komme einfach nicht gefährlich durch. Im Gegensatz zum ZSC, wo da. Oh, jetzt vielleicht, ja. Und jetzt der Pass und jetzt das Goal. Jawohl, da ist es. Das Powerplay-Goal zum 3:0. Endlich, yes! Also der Sieg, der wird uns nicht mehr zu nehmen sein. Die Frage ist, ob wir werden ein Shutout holen oder nicht. Auf jeden Fall machen wir zuerst einmal noch das 4:0 locker flockig hinein. Jawohl, geil! Oh mein Gott, was ist das für eine Passstaffette gewesen? Und was für ein Save, du! Perfekt, wir sind im gegnerischen Drittel, haben die Scheibe. Solange wir die Scheibe haben, können wir kein Goal kassieren und somit der erste. Oh, nein, nein. Oh, schön Goalie. Und somit der erste Shutout für unseren SCB und auch für den Merzlikins. Yes, 4:0 Sieg. Mit einem Hoch haben wir können starten gegen den ZSC. Wie wird es bei unserer der simulierten Partie sein gegen Rappi? Wir führen bereits mit 1:0. Nach dem ersten Drittel sogar mit 4:0. Nach dem zweiten Drittel 5:1. Leider kein weiterer Shutout, aber am Schluss gewinnen wir mit 9:1 gegen Rappi. Ich würde sagen, das zweite Hoch ist ebenfalls erreicht. Wird es ein drittes Hoch geben? Naja, für mich spielt das absolut keine Rolle, denn wir spielen gegen der HCD, also gegen das Team, wo ich im Real Life absolut supporte. Klar will ich natürlich den Match schon für mich entscheiden, aber wenn ich es nicht sollte schaffen, dann wäre es weniger tragisch für mich. Cool wäre es einfach, nochmal ein Shutout zu holen. Nochmal ein Shutout, Champions Kids. Ich komme wieder einmal in der gegnerischen Drittel rein. Ja, jetzt. Und jetzt ein Querpass und der kommt nicht an. Scheiße, aber wir haben noch die Scheibe. Achtung, Schuss. Und jetzt geh rein. Nein, Mann. Oh, schön gemacht. Passa, Schuss. Der Goalie pariert das, das gibt's doch nicht. Kriegen wir noch einen Angriff her. Die letzten paar Sekunden laufen. Ja, nein, kein Goal, scheiße, Mann. Im zweiten Drittel sind auch schon ein paar Minuten gespielt und noch nichts Relevantes ist passiert. Aber jetzt passiert wieder etwas Relevantes und zwar das Goal vom Wang zum 1:0. Yes, geil. Okay, das wird das nächste Goal. Das wird das nächste Goal. Ich habe es einfach gespürt. Und da ist es auch direkt im Anschluss nach dem 1:0 kommt gerade 2:0. Wird der SCB einen klaren Sieg hier heimfahren? Oder kommt der HCD da zurück? Ich kann auf jeden Fall nicht von der Scheibe trennen. Achtung, Achtung, Merzlikins! Oh mein Gott! Also da hätten sie jetzt ganz klar den Anschlusstreffer verdient. Aber wir machen dafür. Nein, wir machen dafür auch kein Goal. Aber wir machen jetzt das 3:0. Wir machen es noch. Komm schon mit dem Abpraller, nein! Letztes Drittel, HCD gefährlich, sehr gefährlich. Und Merzlikins, sehr extrem geiles Save. Ich weiß nicht, was ich will in dem Satz sagen, aber egal. Jetzt gehen wir in den Angriff. Abdrehen, zack, und werden umtätscht. Wir brauchen unbedingt noch ein drittes Goal, weil zwei Goal ist eindeutig zu wenig. Also holen wir uns jetzt auch das dritte Goal da. Mit dem Schuss, nein, der geht direkt auf den Goalie. Noch wichtiger als das dritte Goal ist ganz klar das Null halten. Dann hätten wir eben in dem Video tatsächlich zwei Shutouts rausgeholt. Komm schon, nein, wieso keine dritte Kiste für uns? Der HCD wieder am Drucken, sehr am Drucken, oh mein Gott. Nein, danke, Merzlikins. Sehr schön, die Zeit läuft eindeutig für uns und besser momentan, ehrlich gesagt, auch gerade. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Zack, pam, Schuss, eigen im Weg. Nein, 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 schon Merzlikins. Hey, wir kriegen die Scheibe nicht, wir müssen die Scheibe haben. Jawohl, jetzt haben wir sie. Zack, für die Pistone, zack, zum Haas. Und der Haas ins leere Goal mit dem 3:0. Jawohl! So, die letzten paar Sekunden sind am Laufen. Wir haben die Scheibe und ich gebe die nicht ab. Ich gebe die Scheibe nicht ab, denn ich will den Shutout. Wir geben noch schnell einen Schuss. Und da ist Sirene. Wir gewinnen gegen den HCD mit 3:0. Und somit haben wir heute drei Siege geholt und davon sogar noch zwei Shutouts. Yes, hammergeile Folge einfach. Meine Güte, hey, was sind das für drei Matches heute gewesen? Sogar der simulierte Match ist einfach etwas Spezielles heute gewesen. Ich bin richtig froh, dass wir in der heutigen Folge nur Höchst hatten und kein richtiges Tief. Und für weitere Höchst kannst natürlich du sorgen, indem du dem Video einen Daumen nach oben da lässt. Und wenn dir das Ganze so gut gefallen hat, dann gibt es sicher auch noch andere Leute, denen das könnte gefallen. Also teil doch das Video auf WhatsApp, Facebook, sofern überhaupt noch jemand Facebook nutzt oder wo auch immer. Und natürlich unbedingt auch noch das Glöckchen aktivieren, damit du sofort benachrichtigt wirst, wenn ein weiteres Video von mir online geht. Denn für jetzt sind wir tatsächlich am Ende angekommen. Ich danke dir nochmal fürs Zuschauen und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!